Nein, er rollt, er rollt, er rollt, er rollt. Ich bin hier nur so ein bisschen am rumkugeln. Okay, da habe ich mich relativ geschickt abgelenkt. Fuck! Alter, mit dem letzten Zentimeter erwischt. Mit dem letzten. Na, kleiner Ball. Ich muss, egal, ich kann der kleinste Ball der Welt sein und ich könnte eine Murmel sein und würde ihm jetzt sein Tor einrahmen, ey. So. Du schaffst mich nicht. Und ich glaube, diesmal hatte ich eine gar nicht mal so schlechte Verteidigung. Am Ende einfach nur so ein bisschen Panic gebaut, aber egal. Du kennst mich nicht. Hüpfi? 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 Oh, ich gewinne. Ich gewinne. Ich töte Mr. Fantastic mit dem rubberen Arm. B-B-B-Dinger. B-B-Bau. B-Bau. Uts. Wo ist deine Krone? Wo ist deine Krone? Ernsthaft, wo ist deine Krone? Meno, wo war die Krone? Ah. Eistee. Oh, Madrid. Ja, Madrid mache ich noch und danach reicht mir das für heute. Oh, Madrid sieht doch gerade wunderbar aus. Nowas. China, Perlion. Derestskurt. Angelged Word. Und was war denn das für heute? Passt zu seinen Gottkomplexen. Also mein Gott gak? GAY, gAY! Verdient. Schlampe, verdient. p-p-p-p-p- travaillent. Versus Napoleon. Okay, Versus Napoleon. Versus Napoleon. Ist er Spannaparte? Well, do I care? Money. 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 Zu viele Einheiten, gut. Weil ich es kann. Schätze ich mal. Puh, ich muss ein bisschen Geld warten. Geld abwarten. Komm, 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 komm. Ich brauche den guten Ball. Yes. I am the good boy. Spratz und Spratz und Spratz. Hihihihi. Oh, ich mag diesen Ball. Und Spratz und Spratz und Spratz. Spratz. Lalalala. Lalalala. You won't do shit to me anymore. Spratz, Spratz, Spratz. Und Spratz und... Scheiße, Elefanten. Fuh. Mit Elefant habe ich grad nicht gerechnet. Oh. You. No, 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 no. Jo, und... Da noch ein bisschen dafür sorgen, dass, äh, no sweat passiert und so. Oh, ich dachte, da geht's runter. Lalalala. So. Ah, okay. Gut. Äh. Lalalala. So. They see me rollin. They hatin. Oh, yeah. So, kleines Schnüppelchen. Fully blocking your motherfucking way of motherfuckingness. Das nenne ich mal Airshipping like a boss. Mhm. Ich baue die Dinger einfach mal überall hin, wo ich kann. Äh. Am besten da und da. Lalalala. They see him rollin. They hatin. Ah, da reicht auch so einer. Komm, komm. Ich krieg noch... Yes. Ich krieg noch genug Gold für die Stahlmanschette. Napoleon. Ist das eigentlich Napoleon Bonaparte? Oder ist das... Also Napoleon Bonaparte? Oder ist das ein, äh, ein anderer Napoleon? Es gab ja mehrere Napoleons. Ist das der kleine Zwerg mit dem Gottkomplex? Oder ist das der, der da... Ooooooh! Keine, äh, geschichtlichen Fakten diskutieren, während man am Rollen ist. Gute Weisheit und so. Alter, wie ich... Wie er hier jetzt nichts mehr bauen kann, weil ich einfach da war. Weil ich einfach da war. Wie gut. Nein! Okay. Okay, gut. Ich hab immer noch die Stahlmanschette. Ich bin ne coole Sau. No one says anything against this. Puh! Da bin ich mal geflogen. Huiuiui. Der ist schon wieder gegen mein Tor gekracht. Er ist schneller als ich. Eindeutig. Hm. Naja. Akzeptieren wir das einfach mal. Warum auch immer ich da runtergefallen bin. Wup, wup. Egal. Rollen, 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 rollen. So. Oh. Einmal noch mit irgendwas dick im Treffen und dann kann er mich mal. Lala. Hab ich eigentlich noch irgendwas neues bekommen? Äh. Diese Musik, ey. Wow, diese Musik. Ah, diese Musik. Wo, dieses nicht vorhandene Geld. So. I hope I do it. Komm schon. Konzentrier dich und denk an tote Ratten. Tote Ratten. Tote Ratten. Konzentrier dich und denk an tote Ratten. Warum auch immer das helfen sollte. Make! Du! Saboteur! Ah. Alter. Kollisionsabfrage? Fragezeichen? Ausrufezeichen? Fragezeichen? Really? Das shit? Ich schaff das. Ich schaff das schneller als er. Ich schaff das schneller als sie. Er, sie, es. Nein, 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 nein. Ich fall hier zu oft runter. Hm. Aber ich kann das noch schaffen. Ich kann das noch schaffen. Hit-Abfrage verdammt nochmal. Ich habe diesen Felsen nicht berührt. Oh, cool, er hat es nicht geschafft. Äh, la, la, la. Warte schon. Au. Nein, nein. Wer hat nicht schafft das? Oh, komm schon. Bitte, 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 bitte. Ah, es war genug. Der kleine Mann. Der gleich flache kleine Mann. Swag. Swag. Bitch. Was kommt als nächstes? Porto. Ach so, warte mal. Oh fuck, das ist die Weltkarte, ich Idiot. Natürlich ist das hier alles Frankreich. Ja. Alles Frankreich. Und jetzt kommt Spanien und Portugal. Oh Gott. Aber seit wann es war Napoleon? Madrid, oder? Ist Madrid in Spanien? Ich war schon immer schlecht in der Erdkunde. Eigentlich hätte ich ja Bock auf noch eine Runde. Komm schon, Porto. Scheiß drauf. Scheiß drauf, ey. Ich mach das jetzt. Ich bin jetzt der Boss. Der BO-Doppel-Z-Boss. Karl III von Spanien. Zum Glück weiß ich überhaupt nicht, wer du bist. Hat niemand gesehen. Level up. Ach, er hat schon wieder den süßen Ball. Ich glaub aber, ich guck mir das Level nur noch an. Oh, je, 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 je. Gräbt sehr schnell das ganze Gold aus einem Gebiet raus. Bin ich mal gespannt. Bin ich mal gespannt. Echt wenig Platz zum Bauen hier. Hm. Naja. Soll nicht an mir scheitern. Hm. Ach, das ist wieder so ein Wasser-Ding. Bitte lass mich nicht meine... Oh gut, ich werd nicht sauber hier drin. Das ist sehr schön. Da, da ist zum Beispiel ein sehr großer Platz, den ich einfach mal vernichten kann. Und hier auch. So, jetzt kann er schon mal nicht mehr viel machen. Upsala. Ja. Ja, okay, von da oben kann ich eh nicht viel ändern. Gut. Lass ich ihm mal Zeit beim ersten Mal rollen. Einfach, wenn ich keine Gegenwehr hab, dann kann der mich mal. So. Äh, da auch nochmal. Oh, cool, ne Abkürzung. Äh, nicht jetzt, nicht jetzt. Ich muss Zeug voll schmoddern. Ja, okay. Mehr komm ich nicht rein. Hüpfi! Okay, es gibt Stellen, wo man schwer wieder aus dem Wasser rauskommt. Hm. Da, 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 da komm ich nicht mehr aus dem Wasser raus. Scheiße. Gut. Gut, ähm. Hab ich einfach mal seine komplette Verteidigung einfach mal instant kaputt gemacht, ey. Nein, nein, ich hab kein Öl mehr. Scheiße. Okay. Äh, wo muss ich lang? Oh, okay, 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 ich darf hier nicht weiter. Hm, hm, hm. Ich hab irgendwie ein schlechtes Gefühl. So, bauen kann er nicht mehr viel. Ähm. Bauen kann ich jetzt viel. Hm, hm, hm. Da will ich, dass du gar nicht erst durchkommst. Oder? Nee, da will ich, dass du gar nicht erst durchkommst. Und dann sollte das auch eigentlich laufen, oder? Hoffe ich doch mal. Hoffe ich mal. So, jetzt muss ich schneller rollen als vorhin. Hm. Hm. Also, schneller rollen als vorhin. Wow, das war schon mal gar nicht so schlecht, der Versuch. Ich komm nicht aus dem Wasser raus, ey. Ah. Hey, ihr hättet mein Leben retten können. Warum? Leute. Nur am rumquaken der Stammbus in dieser Blockaufnahme. Mäh, meh, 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 meh. Wo hättest du das? Wo hättest du das? Wow. Ever. Da, das will ich mal ausprobieren. Das, das, da, das will ich mal ausprobieren. Okay, hat nicht geklappt. Hm. Maybe next time. Hm. Check ich noch nicht ganz, wie ich das machen soll. Hä? Ah, ja. Ah, ja. I totally got this! Ganz schlechtes Gefühl. Ja, hier im Wasser ist man so langsam. Schwap. Oh shit! Oh, shit! Oh shit! Oh, ich kipp, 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 kipp. Nein. Nicht berühren. Wir kennen ja diese wunderbare Kollisionsabfrage hier. Okay, er rollt seinen letzten Roll. Boom. Und meinetwegen danach du. Und du? Und Türme? Keine Ahnung, so Türme-mäßig Türme? Und viel mehr kann ich gar nicht tun, glaube ich. Doch, ich kann ihn verfolgen. Und bombardieren. So, wo bist du? Was? Nein. Shit, ach, ich sollte einfach rollen, ey. Ich sollte einfach rollen. Warum muss man mich da so über Stunts hinlegen, ey? Mh, lalala, ich pack das, komm schon. Ernsthaft, du bist nur ein kleiner spanischer Pimpf, der, keine Ahnung, Menschen erschießt. Ja, hat nicht gereicht. Hat nicht gereicht. Haha. Bei meinem Glück reicht meiner jetzt auch nicht. Äh, do it! Fuck that shit. Really? Äh, ach ja, okay. Ähm, dann lande ich hier. Dann lande ich da drauf. Ganz cool. Ohne irgendwas zu riskieren zu müssen. Ganz cool. Oh shit, ich werde sowas von sterben. Au. Au. Hauli. Ja. Ja, komm, jetzt einfach so einen schönen Luckshot. Bitte, bitte, bitte. Ja, es hat gereicht. Oh, ich lacker. Ich dreck's lacker. Meine Taktik scheint zu funktionieren. Habe ich überhaupt schon einmal verloren? Wirklich verloren, dieses, über diese Runde? Puh. Wow. So, was kommt als nächstes? Hexensabbat! Oh fu, oh fu. Hexensabbat, das, äh, hebe ich mir für dieses Mal auf. Ähm, bis zum nächsten Mal. Man sieht sich. Tschö, tschö.